Gruppensex. Heißes Lagerfeuer von Simona Wiles. Gelesen von Katharina Schafmeister. Regie Berthold Heiland. Eine Produktion von Blue Panther Books. Mit diesem Hörbuch erhalten Sie einen Gutscheincode, mit dem Sie sich auf unserer Website www.blue-panther-books.de die erotische Zusatzgeschichte Schweigesex als MP3-Datei herunterladen können. Der Code lautet 848WRY. Ich wiederhole: 848WRY. Lösen Sie diesen am besten sofort ein unter www.blue-panther-books.de. Gruppensex. Heißes Lagerfeuer. Erst vor einer Woche hatten sie das letzte Konzert vor den Ferien gegeben. Gerade rechtzeitig, bevor es in die Sommerpause ging und jeder von ihnen zwar sein Instrument spielen würde, um nicht aus der Übung zu kommen, Proben jedoch nicht stattfinden würden. Sie hatten sich diese Erholungspause redlich verdient. Doch den Auftakt zu den Ferien bildete ein gemeinsamer Campingurlaub an der Nordsee. Ole, der Dirigent des Jugendkammerorchesters, hatte gemeint, dass der Zusammenhalt innerhalb der Gruppe gestärkt werden sollte. Es geht darum, dass wir zu einem wirklich harmonischen Miteinander finden und ihr euch besser auf euren Dirigenten einzulassen lernt, hatte er grinsend gesagt. Deshalb hatte er früh genug gebucht, sodass sie an dem ersten Wochenende, an dem die Ferien begannen, ausgelassen singend in dem gecharterten Kleinbus saßen und nach Norden an den Strand fuhren. Ihre Instrumente hatten sie zu Hause gelassen. Stattdessen verstopften diverse Koffer und Taschen sowie Campingausrüstung die verfügbaren freien Plätze. Die insgesamt 16 Teilnehmer, die dem Busfahrer mit ihren Gesängen und Gelächter die Zeit vertrieben, ließen Wein- und Bierflaschen kreisen, teilten Snacks und erzählten sich gegenseitig, was sie alles in den kommenden Wochen vorhatten. »Wir werden mit unseren Eltern an die Côte d'Azur fahren«, freuten sich Romy und Susanne. »Sonne, Meer und süße Jungs, was will man mehr?« Die Zwillinge waren vor 3 Tagen 18 Jahre alt geworden und damit als die Jüngsten des Orchesters ebenso volljährig. »Hey, wir sind auch süße Jungs«, protestierte Iwan gespielt empört. »Ach, euch sehen wir doch ständig«, neckte Susanne ihn und prostete ihm zu. Tatsächlich gefiel Iwan ihr schon lange. Er trug sein lockiges, schwarzes Haar fast kinnlang. Sample complete. Ready to continue?